Hey Freunde, ich nehme jetzt spontan die letzten zwei Videos von meinem Urlaub auf und ja das sind ja die letzten Songs die Levi und Morgana gebracht haben. Bei Levi ist es vor zehn Monaten nach Teule gewesen, das Musikvideo. Also Levi hat scheinbar seit dem ersten Oktabell halt nichts mehr auf seinem Kanal hochgeladen. Ich dachte, er hat da wieder was gebracht, aber scheinbar nicht. Aber ja, dann reagiere ich jetzt mal auf Nachtteule und ja los geht's. Na ja, ich kenne den Song schon und das ist es geht schon in eine ziemlich diepe Richtung und der Beat ist schon sehr atmosphärisch. Also Floh auf Floh werde ich jetzt Gänsehaut bekommen. Ja, übrigens hier sehen wir Levi ohne Maske. Du zählst die Schafe, ich zähl die Tage, die bleiben sicher bis ich wieder Ferien habe. Immer nur am Hassel bin erst später am Abend, dann mit dem Bett wo ich zu Serien schlafen stelle. Immer am Hassel bin spät am Abend zu Serien schlafe. Ja, sehr schön. Ich stresst Hermine Heft 24-7 am Performen, aber hängende Luft für das Brand von den Air Jordans. Ich glaube, das mit der Jordans war irgendwas auf Luft, oder? Ich bin da ein bisschen drauf gerade. Das war ein geiler Flow, dann geben wir uns noch mal. Das war ein geiler Flow, dann geben wir uns noch mal. Sehr, sehr schöner Flow. Ich hab Albträume, lass die Lampen nachts leuchten. In meinem Kopf immer down, down, down. Ich bleib ne Nacht, Ule, weil ich lieber tags träume. Bleib immer down, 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 down. Ich bin Nächte, wach im Dämmer, Schlaf, Augen zu. Ja, habe ich bereits gesagt, das ist ein sehr schöner Hook. Down, down. Ich bin Nächte, wach im Dämmer, Schlaf, Augen zu. Und ich würde tatsächlich sagen, im Gegensatz zu der Seife-Quali. Ja, ich habe bereits die Quali von Seife gesehen. Und im Gegensatz dazu ist der Double Time von Levi nicht scheiße. Ich muss ehrlich sagen, das ist ein ganz neuer Song. Kann man den Like da lassen. Ich hab Albträume, lass die Lampen nachts leuchten. In meinem Kopf immer down, down, down. Ich bleib ne Nacht, Ule, weil ich lieber tags träume. Bleib immer down, down, down. Wenn ich da diesen Simpsons-Comic da sehe, wartet. Also da muss ich gleich einen kleinen Fun-Fact vor mir da lassen. Ich hoffe, das ist so ein richtiger Suchti, was diese Simpsons-Comics betrifft. Ich hab die echt sehr gefeiert. Muss ich gestehen. Ich fand die richtig geil. Das ist ein schöner Song von Levi, muss ich sagen.